Hallo von der Meerschweinchenfarm! Ja grüße, hier kommt sie mal! Selbst ein verregnender Tag ist ein schöner Tag auf der Farm. Herbert, wie schaust denn du aus? Also, alle gute Laune! Susa! Die Lilli! Das ist immer so lieb, wenn ich mit einer rede, ich habe immer das Gefühl, sie fangen meine Worte in der Luft auf. Sie sind so lieb. Lilli! Da hinten ist der Herbert mit seiner Mozart-Frisur. Müssen wir schnell eine Aufnahme machen. Hallo, Juna! Herbert H, die Bunte, Rosenrot, die Marie, Juna, Susa, der Leo zieht seine Runden, die Eichkatzel, die Teddybärle, der Hühnerkamm. So, dann sagen wir mal Tschüss von der Meerschweinchenfarm.at und wir freuen uns natürlich schon wieder auf die ersten Sonnenstrahlen. Stimmt's, Teddybärle? Also dann, wik-wik-wik! Ich hatte mal wieder auf dieắtten Schuppen. Und ich habe gerne wieder auf die meine Sch Blacamomot der Fall einfach so lieb.